Als sie ihn um 3:17 Uhr nachts draußen vor dem Fenster ihrer Tochter fanden, war sein massiver Körper gegen das Glas gedrückt und er knurrte etwas in der Dunkelheit an. Die Familie Müller dachte, ihr 82 Kilo schwerer Bernhardiner hätte einen Albtraum. Sie hatten keine Ahnung, dass er das Einzige war, was zwischen ihrer 6-jährigen Tochter Emma und einem Raubtier stand, das sie seit Wochen beobachtet hatte. Das ist Bruno. Und das ist die Nacht, in der er bewies, dass manche Hunde Gefahr nicht nur spüren, sie jagen sie. Vor 7 Monaten adoptierte die Familie Müller Bruno aus einem Tierheim in Bayern. Er war 3 Jahre alt, massig, selbst für einen Bernhardiner, mit einem sanften Gesicht, aber einer schwierigen Vergangenheit. Die Tierheimmitarbeiterin sagte, er sei auf einer Autobahn gefunden worden, nachdem sein vorheriger Besitzer gestorben war. Er ist lieb, aber er hat Trennungsangst, besonders nachts. Jennifer Müller schaute ihren Mann Markus an, dann ihre 6-jährige Tochter Emma, die schreckliche Albträume hatte, seit sie in ihr neues Haus im Wald gezogen waren. »Vielleicht kann er ihr helfen, sich sicher zu fühlen«, sagte Jennifer leise. Markus war sich nicht sicher. Der Hund wiegt 82 Kilo, Jen. Was, wenn er sie aus Versehen verletzt? Aber Emma hatte schon entschieden. Sie ging zu Brunos Zwinger und flüsterte, »Hast du nachts auch Angst?« »Ich auch. Wollen wir Freunde sein?« Brunos massiver Kopf neigte sich. Sein Schwanz wedelte einmal. Dann drückte er seine Nase gegen den Maschendraht. Bruno kam an diesem Samstag mit einer Redel nach Hause. Er konnte im Flur vor Emmas Zimmer schlafen, aber nicht drinnen. Aber Bruno hatte andere Pläne. Von der ersten Nacht an weigerte sich Bruno, im Flur zu schlafen. Er positionierte sich direkt vor Emmas Schlafzimmerfenster. Nicht vor ihrer Tür, vor dem Fenster. »Das ist komisch«, sagte Markus in der 3. Nacht. »Warum das Fenster?« Jennifer zuckte mit den Schultern. Vielleicht mag er die Brise? Aber es war nicht die Brise. Jede einzelne Nacht um genau 21:47 Uhr, nachdem Emma eingeschlafen war, stand Bruno auf und ging zum Fenster. Er drückte seine Nase gegen das Glas. Er starrte in den dunklen Wald hinter ihrem Haus. Und er bewegte sich stundenlang nicht. »Es ist, als würde er auf etwas warten«, flüsterte Jennifer eines Nachts zu Markus. »Wahrscheinlich nur Rehe«, antwortete Markus. »Wir sind von Wald umgeben.« Aber Brunos Körpersprache war nicht neugierig, sie war beschützend. Seine Ohren waren nach hinten gelegt, seine Muskeln angespannt. Und manchmal gegen 2 Uhr oder 3 Uhr morgens rollte ein tiefes Knurren aus seiner Brust. 3 Wochen nach Brunos Ankunft begann Emma besser zu schlafen. Keine Albträume mehr. »Ich glaube, Bruno gibt ihr das Gefühl von Sicherheit«, sagte Jennifer zu Markus. Aber Markus bemerkte etwas anderes. Jeden Morgen waren Abdrücke im Dreck vor Emmas Fenster. Markus griff sein Handy, schaltete die Taschenlampe ein und rannte nach draußen. Jennifer blieb drin und stellte sich zwischen Emmas Schlafzimmertür und was auch immer da draußen war. Als Markus um die Ecke des Hauses kam, fing sein Taschenlampenlicht etwas ein, das sein Blut gefrieren ließ. Ein Mann. Im Wald. 6 Meter von Emmas Fenster entfernt. Dunkle Kleidung, hielt ein Brecheisen. Bruno, alle 82 Kilo von ihm, stand zwischen dem Mann und dem Haus. Zähne gebleckt, Körper gespannt. Der Mann sah Markus' Taschenlampe, ließ das Brecheisen fallen, rannte in den Wald. Markus' Hände zitterten, als er 110 wählte. »Jemand versucht, in mein Haus einzubrechen, in das Zimmer meiner Tochter. Bitte beeilen Sie sich!« Die Polizei kam in 11 Minuten. Sie fanden das Brecheisen, frische Kratzer an Emmas Fensterrahmen, eine Spur durch den Wald zu einem Auto einen halben Kilometer entfernt. Kommissarin Sabine Koch untersuchte das Fenster. Das war nicht sein erster Versuch. Sehen Sie diese älteren Markierungen? Er testet dieses Fenster seit Wochen. Jennifers Beine gaben nach. Emma hat direkt dort geschlafen. »Wie haben Sie ihn erwischt?« fragte Kommissarin Koch. »Haben wir nicht«, sagte Markus. »Unser Hund hat es getan.« Am nächsten Tag installierten sie Sicherheitskameras. Als sie das Filmmaterial der vorherigen Nächte durchsahen, weinte Jennifer 1 Stunde lang. 3 Wochen lang war ein Mann zwischen 2 und 4 Uhr morgens zum Haus gekommen. Immer dasselbe Muster. Durch den Wald gehen, vor Emmas Fenster stehen, ihr beim Schlafen zusehen, den Rahmen testen.
vor der Morgendämmerung verschwinden. Und jede einzelne Nacht war Bruno dort gewesen, beobachtete ihn, warnte ihn, schützte Emma vor einer Bedrohung, von der ihre Eltern nichts wussten. Er wusste es, flüsterte Jennifer. Er wusste, dass dort draußen jemand war. Und er hat sie nicht eine Sekunde allein gelassen. Ich sehe, ihr habt noch nicht abonniert und das macht mich traurig. Wenn ihr mehr Heldengeschichten über Hunde wie Bruno sehen wollt, dann abonniert den Kanal. Die Polizei verhaftete Richard Torres 3 Tage später. Ein 34-Jähriger mit einer Vorgeschichte von Einbrüchen. In seinem Auto fanden sie Fotos. Fotos von Emmas Fenster. Fotos vom Haus der Müllers. Ein Notizbuch mit ihrem Zeitplan. Er hatte das über 1 Monat lang geplant, sagte Kommissarin Koch. Er wartete auf den richtigen Moment. Worauf hat er gewartet? Fragte Markus. Kommissarin Kochs Gesicht war ernst. Auf eine Nacht, in der euer Hund nicht da ist. Aber Bruno war immer da. Und das hat Emmas Leben gerettet. Die Müllers installierten ein Sicherheitssystem, schnitten die Bäume zurück. Aber die größte Veränderung: Bruno schläft jetzt in Emmas Zimmer, direkt neben ihrem Bett. Emma kennt die ganze Geschichte nicht, sie ist zu jung. Alles, was sie weiß, ist, dass Bruno ihr bester Freund ist, der sie vor Dingen beschützt, die sie nicht sehen kann. 6 Monate später geht es Emma gut. Sie malt Bruno im Kunstunterricht, liest ihm vor dem Schlafengehen vor. Jede Nacht schlingt sie ihre Arme um seinen Hals und flüstert: »Danke, dass du mich beschützt.« Brunos Schwanz wedelt. Er leckt ihr Gesicht. Dann nimmt er seine Position an ihrem Bett ein. Immer wachsam, immer bereit. Eines Abends fragte Emma: »Mama, warum schaut Bruno nachts immer auf mein Fenster?« Jennifer holte tief Luft. »Weil er dich liebt. Und wenn man jemanden liebt, beschützt man ihn. Auch vor Dingen, die man nicht sehen kann.« Emma lächelte. »Wie ein Superheld?« »Genau wie ein Superheld.« Kommissarin Koch rief 1 Monat später an. Torres hat einen Deal gemacht. Er sagte, der einzige Grund, warum er es nicht stärker versucht hat, war euer Hund. Jedes Mal, wenn er nahe kam, war Bruno da, starrte ihn an. Auch wartete er auf eine Nacht, in der Bruno nicht da sein würde. Marcus' Stimme war leiser. Diese Nacht kam nie. Nein, stimmte Kommissarin Koch zu, kam sie nicht. Bruno ist jetzt 4 Jahre alt. 88 Kilo pure Loyalität. Für ihn gab es nie eine Wahl. Emma war sein Mädchen. Nichts würde jemals zwischen sie kommen. Auch hier ist die Frage, können Hunde das Böse spüren, bevor es zuschlägt? Oder lieben sie so heftig, dass sie sich weigern, irgendetwas die bedrohen zu lassen, die sie beschützen? Teilt eure Gedanken in den Kommentaren.